zu einem neuen Video. Heute suchen wir ein Lost Place. Und wir gehen schon mal nach vorne. Ja, wir gucken mal. Ja. Jonah, da ist ein Eingang. Wir haben es gefunden. Kommt die so rein? Ja. Da waren so andere Leute. So andere Leute. Gefunden und wir haben jetzt unsere Lampen aufgeweckt. Und wir gehen jetzt noch rein. Ja. Hier kann man die mal machen. Kohle. Das ist Kohle. Hier so. Das war dann. Was steht da noch mal? Holzförderung. Lies doch. Holz. V. Keine Ahnung. Holzförderung. Vorrat. Förderung. Also, Idiot. Scheiße. Guck mal, was ab ist. Ist das schlimm? Dann mache ich halt so, ne? Das ist so besser, oder, Dani? Mhm. Tja, also Leute, wir gehen jetzt mal hoch und gucken. Eklig! Pfui! Okay. Was ist da? Hier liegt überall Papier. Also hier gehen bestimmt sehr viele Jugendliche mal hoch. Mal gucken. Da sind wirklich Bilder. Und hier. Guck mal, Mama. Richtig cool hier auf dem Dach. Beim Gummihund oder so, oder? Ja. Keine Ahnung. Weiter geht's. Mama, schließ mal. Wir gehen jetzt wieder nach unten. Und da war gerade so ein großes Haus. Und da wollen wir auch nochmal rumlaufen, gucken. Was steht da? Hönoi? Keine Ahnung. Neu. Jonah, gehst du vor? Juri. Dani? Mhm. Wir gehen ja jetzt noch zu dem großen Haus. Warte, Leni, guck erstmal hier alles ab, ob da ein Schlüssel ist. Das wollen wir nicht wissen. Aber ich denke, das hat die Feuerwehr den Schlüssel. Oh, Dani! Juri, Alter, das ist mir ein bisschen erschrocken. Was hat Juri gemacht? Da war Juri. Ist Juri gegen die Tür gesprungen? Ja.
Juri! Du kleines Lümmel. Also, Juri hat uns richtig erschrocken. Falls ihr euch fragt, wer Juri ist, das ist ein Hund. Ein Kinderhund. Das ist doch kein Schäfer. Ein kleiner Hund. Ein kleiner, sehr Das sind Spinde. Oh. A, E, C. Vielleicht hängt dein Tier auf. Guck mal da oben, das sieht gruselig aus. Warte, soll ich mal da reinwerfen? Ja. Ich jetzt mal den doch. Ja. Und dann bricht das ganze Haus zusammen. Das ist schon unstabil. Right? Eigentlich deiner als Holz, oder? Ja. Dein Deck als Holz? Ja. Hier liegt. Das hat man wohl nicht gehört. Geh mal den Ciao. Leute, das war's für das Video nämlich. Und wir hoffen, euch hat das gefallen. Und vergesst nicht, den Daumen da zu lassen. Und zu abonnieren. Und die Glocke da zu lassen. Dass ihr kein Video mehr verpasst. Und schreibt unbedingt in die Kommentare, ob wir noch ein Video mit Lost Place machen sollen. Und was ihr am coolsten und am gruseligsten fandet. Ja. Ciao. Ciao. Zum nächsten Video. Jetzt machen wir das einmal.